Willkommen Leute, das Paket ist angekommen. Also wir machen das jetzt gleich mal auf. Da aufgemacht. So, das ist ganz schön umständlich. So. Naja, wir sehen uns dann gleich wieder, wenn das Paket fertig ist. Das Paket ist ausgepackt und hier sieht man auch schon Pläne. Alles dran. Aber ich zeige euch dann das ganze Ding dann später nochmal. Ciao. Hello, für die richtig krasse Effekte, und zwar jetzt. Egal, jetzt erstmal zum eigentlichen Video, und zwar will ich euch heute zeigen, was in einem Paket drin war, bei einem Set, wenn das so nennen will, was ich mir auf eBay gekauft habe. Ja, also dann fangen wir einfach gleich mal an, und zwar mit den Figuren. Also hier diesen Jedi. Nicht zu viel zu sagen. Rebel-Figur. Dann Anakin Skywalker. Und Clone Wars. Dann Darth Vader in der Weihnachtsedition. Dann 2 Wookiees. Auch nichts Besonderes. Ein Klonpilot. R2D2. Eine rote Wache. Truppler aus Republic One. Dann ein ganz normaler Klontruppler Phase 2 501. Dann Cody. Dem habe ich noch selber Visier und Mantel verpasst und das Gewehr. Ein General, mir liegt der Name auf der Zunge, aber naja, egal. Dann jetzt zwei Schneetruppler der Rebellenallianz. Lady. Kennt bestimmt auch jeder aus Clone Wars. 3 Schneesturmtruppler. Auch sehr schöne Figuren. Dann ein Trooper oder Pilot. Ich kann ja eigentlich nicht identifizieren. Das ist auf jeden Fall ein Pilot. Zwar von diesen Malfighter. Dann bei den Figuren noch so ein unvollständiger Obi-Wan Kenobi oder unvollständiger Luke Skywalker. Dann geht es weiter. Hier haben wir noch eine Figur. Und zwar der Pilot von dem Y-Wing. Hier ist noch ein Astromech drin. Und zwar ist das der Y-Wing von 2003, glaube ich, war da war ich, da habe ich noch ein Lego gesammelt. Aber naja. So sieht der aus. Ich finde den da hier um einiges besser. Zuerst dachte ich mir, der ältere ist cooler, oder besser gestaltet, aber die Spitze, also die Nase ist zu schmal.
und läuft zu spitz zu. Ja, das passt leider nicht. Ja, dann weiter zu den kleinen Sets. Ein 3 Mine, ein Fighter, das eben diese 3, weiß ich nicht, Turbo Tank und Republic Gunship. Weiter. Dann Geonosis Starfighter. Hier ist ein Geonosianer drinnen. So. Dann ein Imperaler Transporter. Auch ein älteres Set. Da war eben dieser schwarze Truppler dabei. Oh, ich habe noch eine Figur vergessen. Und zwar die da hier. Ein Tamtam. Sehr seltene Figur, so. Also Figur nennen kann. Und Han Solo in der Hoth Edition. Dann haben wir den Speeder von Naboo. Naboo. Ach egal, ihr wisst schon. Aus dem 4. Teil kennt man den. Dann eine unvollständige Hotbasis mit dem Geschützturm hier oben. Eine Kanone noch von einem Backpack und so ein Speeder, der wo komplett unvollständig. Bestes Wortspiel, ihr wisst. Ein Gunship, ich hab schon ein Gunship. Also ein zweites. So, dann haben wir hier noch einen Starfighter von Anakin, der alte, und ein sehr hässliches Set noch. So, das hier einfach nur. Naja, hässlich kann man nicht sagen, weil es einfach cool aussieht, aber es ist so sperrig und so schwer zu verstauen. Also auch auf Mox, die stören eigentlich nur und macht das Postieren eigentlich nur kompliziert. Also ich dachte eigentlich, weil ich das schon mal hatte, dachte ich, ach ja, cool, damit ich das wieder in vollem Zustand bekomme, aber ja, erstens fehlen da ein paar Teile und zweitens habe ich jetzt wieder gemerkt, wie recht ich doch bei dem Zerlegen hatte. Ja. Das war's dann eigentlich schon. Ansonsten waren noch ein paar andere Figuren dabei, wie zum Beispiel der hier noch und einige Sturmtruppler. So, mal hier ist sogar ein Captain. Halt, außer dieser Kargen. Ja. Erkennung ist hier auch nichts Besonderes. Aber das war's dann eigentlich schon. Ich habe das Video eigentlich schon mal aufgenommen und zwar am Montag. Hatte es aber nicht schneiden können. Tut mir auch wirklich leid, aber ich hatte ein paar Termine, Arzt. Ja, tut mir leid dafür, aber ich lade es jetzt gleich hoch. Fast ungeschnitten, also nur noch, ich lege nur Musik drunter und am Anfang eben die paar Effekte. Aber ich werde das jetzt nicht großartig schneiden, also ja, sehen uns dann eigentlich, glaube ich, morgen oder ja morgen, weil ich lade das Mock-Video doch morgen erst hoch, weil heute 2 Videos droppen, ne, das ist zu viel Arbeit, sorry Leute, aber morgen ist, glaube ich, ein gutes Zeitpunkt. Ja, das steht noch und dann beginne ich wieder mit einem neuen Mock, mit einem größeren. Und ihr werdet sehen, das ist halt nicht so ein großes Mock, also ja, also dann bis morgen, schöner Abend noch oder was auch immer, also ciao.